So, willkommen zurück bei Let's Play Together Saints Row the Third. Ja. Natürlich. The body of Mr. Bam. Kant will be a message for all who oppose the Syndicate. There is no mercy, only death. Don't mourn your friend. You'll be joining him. Ah, ja. Loren's gonna pay for Bla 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 bla. Ja, wir müssen, glaube ich, jetzt zum Auto. Surely. Dort hinten Clue wollen wir. where we're at. Steelport. Ich möchte aber. Ich möchte How do you know this aber. place? Was? Ich Ich fahre. Great. And what in the bloody hell is it? Niemand. Ah, wieso kann ich nicht mehr rennen? Wanna know. Ich fahre nicht mehr. Do you at least know where we can find some guns? Bam! Voll I durch die was Schiene rein. really high the last time I Komm. was here. Just drive. It'll come back to me. Mit Tab kannst du Wow, Karte da hat geben. sogar Tutorial, wie man fährt. I've no bloody Das will, idea where können wir we die are. Tutorial nicht Just ausschalten? look Wir up checken friendly das Game. fire on your phone. Ich habe mein eigenes gesagt, was hast du das Gefühl? GPS, right? Ah, pff. Check your map. Ich überfahre da die. I just realized we Ups. forgot about Pierce. I texted him. He's bringing the crew. Then we'll need more guns. Was? Wieso schlage ich immer? Yeah. Ah, muss ich jetzt dort alleine weitergehen, wenn ich dort? Nein, kannst nicht. Aber stört dich das Ding nicht? Besides, what's the worst that could happen? Getting Was, das shot Tutorial-Dings? Well, we Ja. don't have the Ja cash to gut, es buy ist it. jetzt eh grad weg. Unless you wanted to go ask 700 Josh Burke Meter. for a loan. Also a Ich sehe so shitty viel. idea. Oh, Well, he won't listen. Aha, ich ich glaube, weiß das ist nicht so es. schlau, On the hä? other hand, could Ich bin gerade in den Fluss hineingefahren. Not cool. Sprung ans Also, Ufer. willkommen auch. Was? But what's a little Ah, jetzt ist wieder das scheiß proposal Tutorial. between friends? All right. Ich kann gerade auch können, als ich im Fluss war, ans Ufer gehen. Jetzt scheitert dann unsere Munition, unsere Mission. Ah, ich bin ins Wasser gefallen. Ja, ich auch, du kannst auch wieder raus. Around here. Warum sollte unsere Mission scheitern? Weil in 4, 3, 2, 1 Sekunden dann unser Begleiter weg ist. Answer my Ja, du bist auch blöd. Ja, du bist blöd, du bist losgefahren. Ja, aber der ist ja bei dir. Nein. Ja, doch. Eben nicht. Ich bin auch Ja, sie sollte losgefahren. Aber bei dir sein, bei mir kommt es nicht drauf an. Ja, oder bei dir sein. Nein, Wieso sollte sie bei mir sein? weil du das Spiel hastest. Hey, Ja. normal, hast du das noch nie gespielt? Ist doch egal. Nein, jetzt müssen wir nochmal neu anfangen, weißt du? Gott für die Stutz. Ja. Aber ich nehme das mal das Auto und fahr's. The body of Mr. Gat will be a message for all who Also oppose the zum Syndicate. Polizist irgendwo. There is no mercy, egal. Only death. Don't mourn your friend. You'll Ja. be joining him soon. Loren's gonna pay Schön, for this. Ist jetzt dein Ego befriedigt so? Ja, Kannst du wieder das Tutorial anschauen. Johnny, you got any clue where es soll we're at? weggehen. Steelport. It's kind of like Bangkok. Fahrzeug schnell How do you entführen. know this place? Spring break. Wieso geht's nicht weg? Ich möchte mit dem fahren. Boss? You don't Ja, das wanna geht schon know. weg, wenn du mal fährst. Ah, meine Karte noch nicht gezeigt. Find some guns. Look, I was really high the last time I Damn. was here. Just drive. It'll come back to me. Boah. I've no bloody idea where we are. Why don't you just look up friendly fire on your phone? Damn. Eh? It Was? has Friendly GPS, Fire on the right? phone. Check your Ja, map. Zum Dingstore müssen wir jetzt. Wow, Karte. that still exists? What still Ah! exists? That's Dort where I rauf. Used to score weed. Oh shit, I just realized we forgot about Pierce. I texted Oh, him, jetzt haben wir he's bringing sofort the die crew. Then Karte. we'll need more guns. Any suggestions? Jetzt müssen wir gehen Waffen Yeah, we kaufen. Raid the guard armory. That's not a bad Friss idea. das. Kannst du eigentlich fahren? Fresse das. Besides, what's the worst that could happen? Getting shot Wenn comes die to eigentlich mind. immer Don't have schnarren. the cash to buy 'em. Kann man es ausschalten Unless oder you so? wanted to go ask Josh Burke for a loan. Wuhu. Also Polizist. a shitty idea. Well, he won't listen to me. You, on the other hand, could persuade him. Not Ich check nicht mal, wer da eigentlich schnarrt. Seal the deal, so to speak. Der eine bin ich, der andere. Also der eine bist du, der andere ist die, die hinter drin sitzt. Ich? We'll pick a fight Ja, with the military. die Aber Frau, nicht die so ganze. eine männliche Stimme. Just Ah, remember dann bin this ich was das. your idea. Also, So. Ja, mach du, du nimmst auf. Any chaps around here? Yeah, I keep up with one of my exes. Hey, da hat mich einfach jemand überfahren. You didn't answer my question. So ein. So. Jetzt müssen wir da die Geste machen. Was müssen wir jetzt? Eine Waffe kaufen? Waffen kaufen. Kannst du eine? Kannst du zwei? Ich habe kein Geld, hä? What the fuck? Ich habe 100. Ah nein, ich habe 200. Ich habe 107. Ja, müssen wir jetzt zuerst irgendwie so Geld holen oder so? Oder müssen wir einfach irgendetwas kaufen? Kann man Granaten kaufen? Die kosten nur 50. Übernehmen. Habe ich jetzt die Mission geschafft? So. Ich weiß nicht. Haben wir sie geschafft? Ich weiß nicht. Übernehmen. Ah. We're getting close. Was? Not far. It's Was on ist the jetzt das? GPS. Ey, die Leute sind alle hure fies, Mann. Die überfahren mich einfach, wenn ich auf der Straße Bist du schon bin. wieder überfahren worden? Ja. Und hat zu viel Geld. Warte schnell. Oh, da ist ein Polizist. Jetzt nicht mehr. Nehmen wir es schnell so. Oh. Nehmen wir den, genau. Say, you wanna make a Hey, ich habe das von genommen, auf dich drauf gefahren ist. Okay. That went well. Du musst nicht in mich reinfahren. Oh, da, wir müssen den anderen mitnehmen. Die andere. Bei mir zeigt es das gar nicht an. Wo ist sie? Was sind echt das alles für Spasten, Mann? Die fahren immer in uns rein. Voll. Steig ein. Jetzt habe ich sie überfahren. Jetzt hat mich geschossen. Ich sollte sich mal stressen. So, endlich. Der will mich da aus dem. Ah, der Polizist hält mich aus dem Auto raus natürlich, oder? Ja, Opfer. Ich warte. Oh, der Weg. sieht besser aus. So, da geht schon ein bisschen alles an den Arsch. Ich bin nicht so ein guter Fahrer, vielleicht merkt man es. Ey, müssen die alle in mich reinfahren? Ohne Witz jetzt, das sind doch nicht alles Bullen. Mein Auto zieht voll über. Ja, die eine Reifen ist kaputt. Ist mir Wo, egal. schau, da hat sogar. Sie soll einsteigen, schnell, bevor mich der Polizist raus. Wieso steigt die Behinderte nicht ein? Ich hasse das. Ah, sie ist schon drin. Aha. Aber ich habe das Gefühl, das Polizeiauto wieder. Das stresst gerade voll. Oh, Juhu. ich glaube, ich muss da über. Ja. Jetzt habe ich nochmal das Rad kaputt. Jetzt zieht es wieder nicht mehr über, weil ich jetzt auf beiden Seiten das Rad kaputt habe. Das ist doch mal taktisch gut. Okay, doch, es zieht über. Well, how the fuck are we gonna get them Ich out? glaube, ich sollte da mal raus. Maybe you should have thought about that before attacking. Bist du schon so weit? I like to live in the Ja, moment. ich bin da bei Don't denen. worry, Pierce has that covered. Bist du das? Ich komme jetzt über die Brücke. Ah, nein, das bist du nicht. Oh. Ich habe irgendwie das Gefühl, ich muss jetzt da mal weg. Von diesen Fahrzeugen weg. Die bringen mich da ein bisschen um, weißt du. Die haben da so ein MG So, ich bin und jetzt bin da. ich tot. Oh, du bist tot. Ich muss Ja. dich gerade wiederbeleben. Ich glaube Wieso auch, stirbst ja. du dort? Weil die ein MG haben und um mich geballert haben. Kann ich auch nichts dafür. Und ich habe immer noch keine schlaue Waffe. So, den MG habe ich jetzt getötet. Wo bist du? Ja, hinter dem Auto da. Ja, wo hinter Ich dem jetzt da Auto? verrecken, dort wo es anzeigt. Es zeigt Hinter nicht dem an. braunen Auto. Es Ah, sind überall bin da ich braune tot. Autos, falls du das nicht merkst. Ich sehe dich nicht. Kannst du nicht irgendwie eh Hilfe rufen? Weiß ich das? Ja, steht ja. Ah, fick dich. Wieso stirbst du dort genau zwischen denen? Und ich finde dich nicht mal. Wieso steigst du überhaupt dort aus? Egal. Weil ich mein Auto in die Wand reingefahren habe. Super. Steig mir ins gleiche Auto ein. Ja, du steigst immer in ein anderes. Ja, ich wollte in deins einsteigen, aber dann bin ich genau auf das, wo über dich gröber gefahren ist, eingestiegen. Also, wo sind wir jetzt da? Wieder beim Gunshop? Not far. It's on the GPS. Nehmen wir es schnell Sehe zur ich eigentlich, Vorbeifahrt. wie viel Geld ich habe? Ah, da. Oh, da hat es ein schnelles. Hey, So, die überfahren mich schon die ganze die andere Zeit. soll noch oder? einsteigen. Die steigt aber irgendwie nicht ein. Ah, ich weiß wieso. Es sind nur zwei Plätze. Ah, sie nimmt jetzt ein eigenes, sie nimmt jetzt ein eigenes. Okay. Komm wieder rein. Sie kann einfach ein eigenes nehmen. Ja, wenn das Auto schon voll ist, macht sie das. Ja gut. Aber sie hat einen riesen Lastwagen genommen. I've still got it. Ich hoffe mal, sie kann fahren. Ah. Nein, kann sie nicht. Also doch, sie könnte schon, glaube Sie probiert jetzt gerade kehren, glaube ich. ich. Wieso sind da schon wieder Polizisten? Weg Ja, mit weil dir. einer neben dran war bei uns. Ah, wo wir den anderen überfahren haben. Ja. War ein bisschen langsamer, die kommt nicht nachher. Ich merk's. Mit ihrem riesigen verdammten Lastwagen. Steht ihr Lastwagen? Ja, frag sie. Nehmen wir einen Vierplätzer. Aber am besten nicht gerade das Gangauto dort. Ah doch, Hat echt Beats etwas. buying cars. kommen da rein. Hat nichts. Was kommt? Hast du das Gefühl, ich höre dich? Nein, jetzt musst du schnell kommen. Sonst ist Bah. schlimm. Ah. Da zieht dich, glaub ich, raus. Nimm mich. Ah. Ey, Was ist das? Komm rein. Sie könnte eigentlich auch schnell einsteigen, weißt könnte sie? Ja, Sie könnte sie. packt aber da innen ein bisschen um, habe ich das Gefühl. Du? Nein, jetzt zieht er uns dann raus. Jetzt zieht Nein! er dich. Ey, wolltest du mich Aber egal, ich verarschen? kann schnell einsteigen. Ah, nehmen wir einfach Habe ich eigentlich da Nehmen wir halt den Schulbus. Einen Schulbus? Wolltest du mich verarschen? Du hast gerade mich abgeschossen, gell? Ja, ist mir gleich. Nehmen wir jetzt den Schulbus da. Kommt auch Ist rein. ja gar nicht. Da haben wir sicher alle wieder im Platz. Komm rein! Ich brauche jetzt da noch schnell. Da kannst du nicht mal schnell einsteigen, kann das sein? Ja, dann verfahren wir jetzt. Kann ich den Radiosender umstellen? Ja, mit V und C, glaub ich. Man hört es eh nicht. Schalten wir Wuhu. einfach aus. Nice workout. Ey, ist das so langsam oder fahrst du noch so langsam? Fahrt so langsam. Aber sogar mit dem musst du driften, gell? Oh, fuck, das Auto habe ich gar nicht gesehen. Kann man da eigentlich? Nein, kann man nicht. First Person, oder? All right, the guns should all be in kann that ich nicht. warehouse. Well, how the fuck are we gonna get them out? Maybe we Bam. should have thought about that before attacking an So macht man armory. das. I like to live in the moment. Don't Meinst worry, Pierce has that covered. Das ist nicht mal einer mit dem Geschütz da. du? Doch, auf dem Auto ist es Geschütz. Es sind vorher mal drei gewesen. You dented my car. Schiess ein bisschen auf sie, wenn du kannst. Ich gehe jetzt da raus. Und hol mir jetzt so ein Auto. Und die haben nämlich alle so Don't think MGs. they're gonna let us in. Shooting them probably doesn't help change their mind. Oh ja, ich nehme so ein grosses. Wow, da explodiert ja gerade alles. Hat's da noch? Ich habe Aber die ein Bier Tanks auch ganz auf die explodieren. Seite. Ich bin schon hin an der Wand. I'm up for more. Kann man die auch noch explodieren? Rote Fässer explodieren wahrscheinlich. Oh ja. Jeez, look at the size of that thing. Oh, jetzt kommt schon wieder raus. Way to end a gunfight. You're right. Was? Let's take it with. Ey, mit der kannst du einfach so. Wait, you're serious, Die sollten huh? viel schneller sterben. Ich schiesse mit einem MG auf sie. Also bitte. Oder Bitch, Mann. Ah, jetzt kommt schon wieder mehr. Ich brauche mal einen Shotgun. Good to be back in action. Oder sonst irgendeine Waffe, die einigermaßen etwas kann. Schiessest du nie immer, nicht immer Kopfschuss? Ich probiere es so halb. Mehr Ah, oder ich weniger hab nicht. Ich hab gemeint, du killst dich. So, jetzt habe ich Shotgun. Das heisst, ich habe gemeint, ich kill sie ja. Oder ich probiere es. Ah, da unten sind ein paar. Da ist noch. Dort ist gerade eine Waffe. Da hinten kommen, glaube ich. Oh, Ah, wir Ja, müssen kommen das, gerade ein wir paar. müssen das Ding aktivieren. Here's the weapons Ach, cache, and these look like UAV drone controls over Jetzt ich haben weiss wir nicht, was wir UAV. müssen aktivieren. Drones? Who talks like that? Okay, is this really the time? I'm just saying. Willst du die UAV-Drohne betätigen? Ah ja, das wollte ich gerne. Wo sind die? Da. Habe ich sie schon? Aber es wäre nett, wenn du ein bisschen pressieren würdest. Ich sehe sie nicht. Gopfelstutz. Da auf dem Tisch sollte sie sein, oder? Von wo hast du ein MG? Das hast du auch dabei. Das haben wir noch vom Flugzeug fliegen. Ich habe da nur so ein Lähmungsgewehr. Wo? Hast du das vorher gekauft, oder wie? Keine Ahnung, vielleicht. Die Drohne kann ich aber nicht nehmen, du. Vielleicht musst du das machen. Ich weiß nicht, warte schnell. Ah, vielleicht müssen wir auch alle killen. Ja, logisch. Das kommt erst nachher. Hey, ich habe eine Granate. Ja. Ich gebe jetzt einfach einen Kopfschuss. Also ich nehme einfach meine Shotgun. Wieso nehmen wir eigentlich nicht das Auto? Weißt Weil es draussen steht und wir da drinnen sind. du? Ja und? This isn't going Ich kann da einfach vorne säckeln, ich meine. Pierce, where are you? You know me. Wow. Bin da schon wieder am Verrecken. So, jetzt. Ist das unser Kollege oder was der uns auch macht? Der ist uns Wir probieren einfach die grosse Bombe, die vorne dran gestanden ist, zu klauen, glaube ich. Ich habe die vorher probiert abschiessen. Aber sie hat nicht wollen explodieren. Ist ja eine Bombe, die explodiert doch nicht. Ja, stimmt auch wieder. Jetzt wollen wir das teilnehmen. Again with the UAV Wow, drones. Geil. Fliegst du auch eine? Was muss ich jetzt machen? Auf die Panzerfahrzeuge schiessen. You gotta be kidding me! Dann kannst du auch mal schiessen. Ja, sicher. Yeah. That wasn't me, I swear! Der ist schon kaputt. Mit der anderen Maustaste kannst du im Fall deine Raketen steuern, hat dich gerade wollen. Ich bin schon dran mit Steuern. Tust du nicht immer die normal schiessen? Nein, die ist scheiße, mit der triffst du nicht. Also ja, kannst schon so irgendwie, aber Steuern geht viel besser. Obwohl, den habe ich jetzt gerade nicht getroffen. Ah, dort. Wow, Panzer. Ach, ah, dann macht man auch One-Hit. That was a Ja. Rhetorical question, I hope. Aber können wir eigentlich einfach so einen Drohne oder so mit unendlichen Raketen da rumschiessen? Ready, Pierce? Almost backed up. Don't keep me waiting. Was ist, wenn man einen Helikopter abschießt? Der ist, glaube ich, mit uns, oder? Ja. Wahrscheinlich fehlt dann die Mission, oder? Ich glaube, das haben wir jetzt schon Nein, wir genug treffen den gehabt gar in nicht. dem Dings. Ah ja, gell, wir haben ja eigentlich gesagt, jede Mission machen wir neu, aber wir haben jetzt ja zwei. Wie lange geht das da noch? We're all set. Ah, Get in the schon chopper. fertig. Be right there. Sicher? Wir müssen Noch doch jetzt in nicht. Heli. Aha, ja, voll. Hast du noch Raketen geschossen? Bin auf dich am Schiessen gewesen. Guys are a pain in my ass. Mich? Oh, jetzt haben wir eine gelbe das. Rakete. Thank you, Captain Obvious. Du musst auf den Heli oben schiessen, wenn du kannst. Ja, wenn es dann würde gehen. Schiess mal in dieser Zeit ein bisschen runter. Oh, jetzt kann So, man. aber wir müssen gescheiter die da umbringen. Auf die Autos, die da unten rumfahren sind. Ich sehe gar nicht so weit hinten. Ah, da vorne sind ein paar. Still getting hit here. Oh, Keep it steady up there. Good shooting, boss. Way to own it. Der Die, ist mit uns, die Mission erinnert mich, glaube ich, an eine von MW3. Ich habe MW3 nie gespielt, Missionen. Ah, die sind, glaube ich, auch gegen uns. Schiesst dir da ins Bein, aber egal. Ich finde das voll unlogisch, dass man auch unendlich Schüsse hat. So, bei ein paar Missionen. Was ist doch im Real Life auch? Ja, okay, stimmt. Aber trotzdem, ich meine, das müssen wir gar nicht abschiessen. Ja, aber die dort oben. Nein, der nicht. Der schon. Don't think these dials are supposed to be spinning like this. Sind sie jetzt gerade ineinander reingeflogen und verreckt? Gonna be enough room. Ja, scheinbar schon. Ah, Wir sind zu langsam gewesen, mit sie abschiessen. Dann hat es zwei. Ah, das sind Polizisten oder so. What you guys waiting for? Wollen wir raus? Nein, ich glaube nicht. Ich glaube schon. Wir gehen, glaube ich, weiter. Der ladet da nur ab. Ah, obwohl. Ich bin jetzt rausgekommen, vielleicht haben wir verloren. Ah nein. So what's next? What's next is you go back to Stillwater. What? No, this is my fight too. Girl, you don't get messy. Let us take care of business. Fuck you. I'm doing this for Johnny. All right, well, if we're gonna bring in the boys, we're gonna need a new place. You're worried about real estate? We have guns. Let's use them. Hast du dein Handy zufällig nach dem Headset? Well covered. Nein, wieso? Weil ich so etwas gehört. Egal. Ist gut. So. Wir sind wieder da. Fertig. He? Geschafft. Oh, wir Also? bekommen mal Geld. Ich habe 4000 Geld bekommen. Und Ich auch, du Respekt. glaubst es nicht, aber. Ja, okay, dann ist das Let's Play fertig. Gut. Ein bisschen anders. Kriegt da noch alle Dings durch. Dum, Was dum. anders, was anders. Wir haben ein bisschen gefailt, habe ich das Gefühl. Ja, schon ein bisschen. Okay, es ist, glaub, Egal. grösstenteils meine Schuld gewesen, aber ja. Gut. In dem Fall bis zum nächsten Mal. Und tschüss. Tschüss.